Hey, der macht kein vom Team Kick You Fit. Moin alle guten Haut und ich groß eher mam Guy Kirschheit zu sehen. The Beast. Ein Entrepreneur. Was möchte noch alles? Ha? Enfant terrible de la viande nennen sie. Ich habe das auf seiner Website geguckt und ich finde das einfach mega erfunden. Metzler, Entrepreneur, hat 2 Restaurants. Und seit ich die Guy kenne, ist er nicht mehr am Gangen zu schaffen, an seinen Betrieb am Anfang groß abzumachen. Moin Guy. Moin Marc, moin. Wie geht es? Ja, es geht, hè? Das ist ein bisschen hart im Moment, aber wir packen nicht. Du siehst ja gerade, das gut, dass du buschwitzt, nicht Nicole, Ja. das ist die Frau. Ja. Wie spielt dann Familie die Frau? Ich weiß, dass die Frau aktiv mit an dem Betrieb mit Raschhaft. Ich meine, schon dasselbe beim Jenny, Ja. wir schaffen noch zusammen. Aber was spielt dann da für eine Rolle? Ich meine, weil... Ja, Marc, ich meine, das ist wie überall, dass, ich meine, die Familie oder die Frau, die muss mitspielen, das Ganze, weil wir sind mehr auf der Arbeit wie daheim. Ne? Das ist ganz klar. Ich meine, wir sind im Betrieb, wir arbeiten 24 Stunden auf 24, 7 Tage die Woche. Mit Ausnahme von helle Jovent an den 31. wo man nicht machen, lebt heute permanent. Ne? Okay. Und das ist auch weil falsch den 31. weil du normalerweise immer eine große Silvesterparty, wie gesagt, der Betrieb lebt permanent. Die ganze Zeit. Voilà, und meine Frau ist, also auch nicht Nicole, auch nicht der Tata, die werden mal akzeptiert, der Matt möchte, geht es gut nicht. Ne? Weil, wie gesagt, wir sind mehr high, wir sind mehr auf der Arbeit wie daheim. Aber wie geriert du das dann? Wie müsste das dann? Ich meine, das ist auch wichtig, dass ihr immer ein bisschen ein Gleichgewicht hört. Ja. Ne? Ich meine, erstens habe ich das richtig, als wichtig, aber wie müsste das dann für das Gleichgewicht als Geschäftsmann, als Metzler, wie kriegst du das Gleichgewicht? Ja, aber ich meine, das ist auch ein bisschen periodisch. Ne? Du hast, ich meine, die letzten 4 Jahre, da war privat war es ganz hart, weil wir waren Planen, Schaffen, Reorganisieren. Ja. Ja. So, und du warst ein bisschen, du hast uns umgegangen, du hast den Betrieb ja abgegangen, das heißt, da war Nullzeit. Ja. Und irgendwann muss ich sich so, geil, so, lo geht es durch, lo hast du dein Tag oder den Stunden mittags, wo du hältst für die Frau, für die Familie. Weißt du, wie das geil ist? Schon viele Kollegen, die längst jetzt arbeiten, die sind für die als schon freitags mittags Feierabend, die arbeiten von Montags bis freitags mittags und dann ist Feierabend. Ne? Du hast nicht für bis freitags so, Sonntag, das ist normal. Ich meine, das muss jeder für sich selber dezidieren. Das ist so just heute. Jeder hat gerne 2 Autos, jeder hat gerne 3 Vakanzen am Jahr. Ein Haus, ein Appartement heute zu Lützburg, ich meine, wissen wir, von was wir schwätzen. Ne? Ich meine, es gibt nicht 500.000, 600.000 Euro, ne? Aufwärts. Das Auto und Haut, ne? Ich meine, was macht es kosten, ne? Kannst du noch weil gehört? Voilà. Ich kann mich erinnern, wie ich jung war. Ich hatte 15 Jahre. Du hast noch Franken, ne? Ich hatte 15 Jahre und du hast dann einen Kollege aus dem Dorf, den hat den nächsten M3 gekriegt. Den hat derzeit 2 Millionen Franken gekostet. Ich habe mir gedacht, das war gehirlos, gell? Das war ja richtig. Du hast mir gedacht, wo kannst du da, ich habe derzeit 3.000 Franken verdient, ne? Wo kannst du ein Auto kaufen von 2 Millionen Euro? Pardon, Franken, ja. Voilà. Haut ich schon haut 20 Kabinetten, die billigste Kabinett kostet 6.000 Euro. Da sind wir schon auf 2,5 Millionen. Also dafür, weißt du, die Leute wollen, Freizeit ist gut. Das ist wichtig, das ist enorm wichtig. Aber leider kannst du nicht immer Männer schaffen, immer mehr kreieren. Alle zu Bayern wollen mindestens mal 5.000 Euro verdienen und sie wollen nichts schaffen. Das mal leid. Leider, oder Gott sei Dank, geht das nicht. Das mal leid. Geht das nicht. Wir kommen da jetzt froh. Was gibt es an einem Roden, der seinen Betrieb will abnehmen? Viel Nerven nun. Nerven nicht verlieren. Das ist ja ganz viel zu machen. Zum Beispiel an einem Handwerksbetrieb, ob es Metzlerei ist, ob es Bäcker ist. Sind immens viel, du kannst viel Suche verdienen, aber du musst Lust tun, du musst deinen Beruf gerne tun
und du musst Lust tun zu schaffen. Das ist wichtig. Du hältst ja da moralisch durch. Ja, ich meine, Marc, wir kennen das ja schon lange, dass wir am Sport, gell, die hohe Debatte, dass sie am Kraft Maga oder am Boxen, wenn man nicht geboxt tun, heinst du stößt einen besser ran, die hängen stehst du heinst der Mann ran, dann heinst du hast eine Kondition, heinst du hast eine Mann-Kondition, dann das ist hart, gell, das tut mir mens leid, tut mir weh, weil ich, das tut mir einfach weh, weil man nicht, wie gesagt, weil man nicht schaffen kann, weil ich nicht weiß, auf welche Richtung es geht, ne? Ich meine, wir kriegen gesagt, alle 3 Wochen kriegen wir gesagt, da geht dann warte nach einem Monat. Wir müssen das auch 4 bereden. Ne? Ja, und, ja, nee, das ist moralisch. Wie gesagt, das ist relativ stark, ist noch am Kopf relativ stark. Und, wie gesagt, auch durch den Sport, durch den Kraft Maga, durch Boxen, sind ich will nur nicht so immun dagegen, gut nicht mehr resistent mehr. Du hast heinst du, wusste, wenn dann Freitags mittags gesagt wird, bleibt nur nach einem Monat so. Ja, dann bleibt nach dem Mund so. Na sicher ist das Butter, ja. Natürlich, auf jeden Fall. Ganz klar, ja. Hey, die Leute, die Macher von Team KQ Fit. Ich bin heute mit einem besonderen Gast bei uns. Mit Emma Schütz. Hallo. Weil Emma als Zauberin, das ist noch immer Student, das ist mega open an mir und ein großer mir geschwind eine Zaubershow mit Emma live Zoom. Yes. Hallo Emma. Hallo Marc. Wie geht es? Ganz gut an der. Ja, ganz gut, merci. Aber betreffend den Zaubertricken, also den Illusionen, die du musst, wie hast du das gemacht? Musst du da viel trainieren? Ja, alltag. Alltag? Also quasi nonstop, immer irgendwas mit Karten, immer irgendwas trainieren, also ja. Okay. Aber wie muss man das feststellen, wie viel Zeit investiert man da pro Woche? Das ist schwer zu sagen, also das ist nicht, dass ich möchte hinsitzen und so trainieren möchte, das ist einfach, meistens geschieht einfach, also ich bin dann an meiner Kummer und dann denke ich mal so, oh, das hat schon lange mehr gemacht, oder oh, komm, wir probieren mal etwas Neues und dann, oder beim Lehren, da sind schon immer mit Karten am Gangen, parallel, das beruhigt mich das. Ist das schon so, dass das beruhigt, das wird die meisten Leute von uns wahrscheinlich überfordern werden, das beruhigt dich? Ja, also ich gehe nie ohne Kartenspiel aus dem Haus und dann also? Irgendwo, wenn ich auf dem Bus war, die meisten Leute sind im Handy, ich sitze noch mit Karten oder so, also das... Das ist mit anderen Wegen, wenn wir dann mal der Las Vegas geben wollen, da gibt es dann wahrscheinlich da rausgehalten gehen, weil schon viel zu viel mit den Karten am Gang. Das kann gut sein. Okay, mega. Und, wie viel Zeit investierst du dann so pro Woche an der Zauberei? Oh, das ist schwer zu sagen. Also, hast du mehr, hast du Männer, und der Prüfungszeit natürlich Männer. Aber ich bin falsch, zum Beispiel Kamera, ne? Mom, lauscht du gut noch, genau, ne? Genau, also an der Prüfungszeit lerne ich nicht mehr. Nee, zum Beispiel für eine Show, wie zum Beispiel nächste Woche. Nächste Woche werde ich Anfang nonstop umgegangen sein, also okay. Von der Showzeiten. Und möchte man dann auch über Spaß hast, dann motiviert, weil ich dann ein Ziel für den Namen und so. Und einer Woche stehst du da und dann geht das mega gut. Und wenn du nicht übst, dann eben nicht. Aber wenn am Anfang nicht gerade Prüfungszeit ist oder nicht eine Show ist, gebe ich dann trotzdem den Tag so 2-3 Stunden. Okay, wow. Ich meine, das ist wahrscheinlich bei dir so wie ein Pianospieler, wo das Hanno so automatisiert an der Fangerin hast. Ja. So geht das wahrscheinlich schon. Bei dir werden schon Fangerinnen sich bewegen, nur den Sachen, die du musst, was du schon immer dran denkst, unbewusst. Kann ich mir vorstellen. Aber, so wie ich, wir hatten ja von uns darüber gesprochen, ich habe mit Gianni auch darüber gesprochen, du hast ja auch einen Coach geholt. Ja. Weil ich auch Business Coach bin, weil ich das einfach faszinant fand, wie eine Leute kann weiterbringen und weiterhelfen. Für was war das dann? Ich schon sich. War ich normal, war sogar an der Schule. Okay. Wir hatten einen Freistunde und da war ich bis mit meinem Handy noch wie auf Instagram und dann bin ich... An der Schule? Nee, wenn wir nicht. Und dann habe ich eben die Reklame gesehen, dass den eben noch Platz frei hat und dann sind ich auf seine Internetseite gegangen und habe ich schon das gelesen. Und zu dem Zeitpunkt hatte ich eben noch nicht so regelmäßig schauen, also schon, aber noch nicht so krass. Und dann habe ich mir gedacht, ja, du kannst ja einfach mal fragen, so, wie lebt das? Und für allem, weil zur Zeit war, wo auch nach
Schule nicht so ob war, also war zu den Zeiten, wo AB-Woche waren, last Jahr Juli. Weil man zu dem Zeitpunkt immer schon wussten, okay, wir gehen nicht an Vakanz, wir bleiben daheim und ich meine, das ist doch vielleicht flott für dann bis Vakanz zu füllen. Und dann habe ich mich wieder gemeldet und dann hat er mich umgeholt. Und dann war ich über 6 Wochen beim Erik Greiner Coaching und das hat mich wirklich weit gebracht. Okay. Also, du hast am Anfang, da hat er mehr so Business Coaching gewesen, wo du wirklich eben die Ziele definiert hast, was will ich erreichen. Kannst du mir so viel stellen? Nicht, also am Anfang muss ich hier ein bisschen erklären, wo ich gerade stehe. Und hier als professioneller Zauberer. Okay. Und dann so okay, ich kann da einerseits noch Trigger beibringen, die dich auch weiterbringen werden, die ich persönlich auch mache. Aber auch eben ganz marketingtechnisch. Also hier nochmal geholfen, wie baut ihr gut eine Website auf oder wie können die Anzeigungen, also das ist alles sein Verdienst. Die stehen nicht gecoacht und dadurch kannst du das dann noch bauen? Ja, hinter dem, ja. Wie was hast du da gemacht? Wie was hast du das Coaching gelöst? Ich weiß nicht mehr, ich hatte einfach so das Gefühl, das bringt dich weiter, das kann ja nicht schulden und da habe ich Bewertungen gelesen und da war ich so, ja, das meine ich nicht richtig. Aber wer das dann Unterschied, du, wie gesagt, dein Plateau, du hast deine Formation, dein Coaching gemacht mit dem Trainer, was hast du geändert? Also, ich fand für mich schon ein viel besseres Gefühl, wenn ich auf eine Show gehe. Ich bin besser bereit, weil ich einfach das Gefühl habe, ja, das ist richtig so und ich fühle mich mehr so professionell. Also so war so, die Leute haben mir im Pop eine SMS geschrieben, ich will gerne, dass immer auf dem und dem sein Geburtstag kennt. Ich kenne den ich kann. Genau, und los sind teilweise auch fremde Leute, die auf meine Website kommen sind und die da schreiben, ja, hey, ich schon Geburtstag, meine Mama hat Geburtstag oder irgendwie so etwas, kannst du nicht irgendwas machen. Und das lief dann alles eben über mich, so war mehr über meine Eltern oder eben noch über irgendwen, ich kannte. Und lo ist es so, schon gefühlt, dass ich alles in der Hand habe. Was dir auch dein Verdienst ist? Ja. Okay. Das heißt, am Vorbild, dass ich weiterbräuchte und du warst so zielstrebig, zweitens gehst du bereit, kalkuliert Risiko anzugehen, Risiko in eine Zeitung zu kontaktieren. Weil die meisten Leute denken, ja, was sollen die über mich denken? Die denken, ja, und du siehst einfach, komm, wir probieren. Wenn sie ja so sind sie tant mieux, wenn sie nicht so verlieren, ja nicht. Voilà, ja. Geschieht ja nicht. Voilà, genau. Da kann der höchstens vielleicht also die nächste Kehr, dass sie denken, du denkst, du weißt, dass Emma schützt, der ist noch so jung, der ist so voller Energie. Dann hören sie dann nichts gedacht. Bringt dich ist weiter, also du verlierst nicht und das habe ich mir auch gelernt und das auch am alldänische Lehrbegleitung zu wandeln. Mega. Wenn du ein Mädchen jung von 19 Jahren hast, das dich fasziniert für Zauberei. Und du hast ja aber auch schon die 19 Jahre, wo du schon Erfahrungen gesammelt hast. Was gehst du immer roten als ich zu machen? So viel für Leute aufzutreten, wie es mir geht. Also egal, ob Boom den Trick will gesehen oder nicht, einfach was. Swings, Boom! Alle Sonden die dann mehr invitiert, weil bei der Boom-Marke sagt, nee, Erfahrungen sammeln und einfach nie abhalten, egal was Leute so. Zum Beispiel, für mich war ein immens großer Schritt, wo ich die erste Quatschspiele mal dann wollte. Okay. Weil für Runden hat nie so erzählt und das war auch 6 Jahre und du warst so, haut willst du Quatschspiele mal dann und du weißt, den Kollegen hat einen Trick, das ist dein Ziel. Und dann habe ich das gemacht und wo ich fertig war, hatte ich die ganze Klasse inklusive der Prof von der Mentorschule. Ja, also das war ja. Noch voll. Voilà. Das war für mich ein großer Schritt, aber ich meine, das muss einfach so, das ist nicht peinlich, wenn den zaubert, das ist einfach, ich fand cool. Ja, ist cool. Ja, voilà. Also ganz klar, ich fand das faszinant. Bonjour tout le monde, alors c'est Marc du team KickYourFit, comme toujours ici avec une nouvelle personne et aujourd'hui j'ai le grand plaisir d'avoir Monsieur Jacques Schneider avec moi. Alors il est entrepreneur, peintre, il est créateur, il est activiste comme tu l'as marqué sur ton site internet. Tu es indépendant, ça veut dire que tu bosses pour toi-même et tu es indépendant, c'est ce qui est difficile actuellement, hein, j'imagine. Tu es propriétaire de la Kritzelfabrik, tu as des milliers de projets et je t'ai connu la première fois qu'on a fait connaissance. C'était impressionnant. Tu m'as montré tous tes projets que tu étais en train de faire et j'ai dit waouh, ce gars-là, il a vraiment bien organisé, mais il a
pour 24 heures, au moins pour 28 heures par jour. Oui, non, ça n'arrête jamais. Ça n'arrête vraiment jamais. Alors bonjour Jacques, comment Salut ça va? Marc, super bien. Super bien, même si la situation est un peu complexe, ça c'est sûr. Mais comme tu le disais, oui, toujours plein de projets. Et malgré le fait que ce soit plus compliqué en ce moment, ça me donne encore plus envie. Quand on regarde maintenant, tu n'es pas seulement artiste, mais tu es aussi entrepreneur. Oui. Alors, comment tu fais pour mélanger les deux choses? Parce que je pense que être artiste, c'est le côté... d'un côté discipline, que moi je dois dire que j'ai vu chez toi, mais de l'autre côté aussi l'artiste qui se laisse aller, qui fait les choses comme il veut. Mais je pense en fait que c'est... on peut faire une comparaison avec le sport, ou avec la cuisine, ou avec en fait tout ce qui demande beaucoup de pratique et de technique. La répétition en fait. Si on veut s'éclater, Ouais. en tant qu'artiste, si je veux m'amuser, si je veux pouvoir faire les photos que j'ai dans ma tête, les peintures que j'ai dans ma tête, il faut une grande maîtrise. Et donc, il faut beaucoup de pratique, et c'est une gymnastique en fait. Et c'est ce qui rejoint l'entrepreneuriat. Parce que finalement, on ne s'invente pas entrepreneur, on ne s'invente pas directeur de société ou je ne sais quoi, mais il y a des règles à respecter. Et les règles à respecter sont les mêmes pour un artiste. Si maintenant j'ai envie de peindre, mais je dis n'importe quoi, je peins un grand tableau avec plein de bleu et je veux mettre de l'orange par-dessus, mais que je place mon orange alors que le bleu n'est pas sec, ça ne marche pas. Ça ne va pas marcher. Et je pense que l'entrepreneuriat, c'est aussi ça, il y a des règles. Et souvent, on imagine en fait l'artiste un peu foufou, qui fait plein de choses comme ça. Qui jette la couleur dessus. Ouais, pourquoi pas. Mais au final, si on veut une précision, si on veut vraiment pour exprimer un message qui soit très clair, et en fait, en tout cas, si on veut faire quelque chose qui correspondrait à ce que je fais, peut-être qu'il faut beaucoup de rigueur et il faut une grande pratique. Et par rapport à l'entrepreneuriat, forcément, je fais souvent des expos, je fais des livres, ça demande des ressources financières importantes, donc il faut aussi une rigueur par rapport à ça. Et ça n'enlève pas du tout le côté fun de l'art, ni quoi que ce soit. Mais je pense qu'on peut beaucoup plus s'éclater s'il y a de la rigueur et si les choses sont bien structurées. Mais quand toi, tu sais, dans ton business, je dirais, comment tu sais où est le bon moment pour s'éclater et le bon moment pour la rigueur? Je pense en fait les deux sont toujours ensemble. Intéressant. Les deux sont toujours ensemble et j'imagine que c'est comme dans un couple. Il y a une partie d'éclate, et il y a une partie de concession, mais les deux fonctionnent ensemble. On ne peut pas dire à un moment donné, bon, allez, maintenant chérie, pendant 5 minutes, on s'éclate. Non, ça ne marche pas, c'est comme respirer. On inspire, on expire. On ne peut pas dire, allez, j'inspire, bon, maintenant j'expire. Non, c'est... En fait, peut-être qu'on veut toujours dans nos sociétés contemporaines tout scalper, tout dissocier, tout... Alors qu'en fait, non, la vie est beaucoup plus complexe que ça. Et je pense qu'on peut faire les deux, même si on est un homme, on peut faire deux choses en même temps. Et on peut à la fois entreprendre et être artiste sans forcément avoir de rupture. Il n'y a pas de crise, en fait. C'est pas... Oui. Je crois que c'est la même chose que moi, j'ai toujours un problème avec work-life balance. Tu vois, parce que tout le monde dit il faut un split entre travailler et privé. Et quand tu es entrepreneur, et je pense que c'est la même chose pour toi, c'est impossible. Et tu dois apprendre à faire ta passion. Tu fais déjà ta passion, ton travail, mais d'avoir aussi des petits trucs où tu fais un peu plus privé, mais que tout est ensemble. Mais je dirais dans un cas comme le mien, ma vie privée n'existe pas et ma vie professionnelle n'existe pas. Les deux ne font que un en fait. C'est la passion. Puisque je peux travailler jusqu'à 3-4 heures du matin ou passer des nuits blanches sur un projet parce que j'en ai envie. Et puis voilà, c'est comme ça. Tout à l'heure on parlait d'heures, on parlait justement de structure, etc. Ouais. Souvent je peins, forcément il y a quelqu'un qui vient, il interrompt. Mais pour moi c'est un enrichissement de l'art. Parce que la personne, on va discuter d'un sujet ou d'un autre, ou elle va venir me voir quand je suis en train de peindre, ou en train de dessiner, ou de faire un cri de sol, ou d'imaginer un projet. Et forcément, elle va m'influencer, qu'elle le veuille ou non. Et c'est ça qui est assez intéressant dans l'idée d'avoir cet atelier où les gens viennent quand ils veulent, au final, même si je suis en train de travailler. Est-ce que toi,
tu planifies toute ta journée ou est-ce que toi tu fais, ok, moi je fais aujourd'hui ça comme projet et je fais ce qui est nécessaire. Comment tu fais Non, ça? en fait, tout est planifié. Ok. C'est le côté pas drôle du tout. Mais je suis comme ça, je ne peux pas faire autrement. J'ai un agenda qui commence au moment où je me lève et qui finit au moment où je me couche. Et toutes les grandes lignes de tout ce que je veux faire est noté. Donc tous les soirs, je prépare l'agenda du lendemain. D'accord. Et je prépare tous les dossiers ou tout ce que j'ai envie de faire. Et donc il y a toujours une marge d'erreur ou de choses qui peuvent bouger. Mais la plupart du temps, l'agenda est fait. Okay. Et ça permet aussi justement d'avoir des... Ça permet des fois de se relancer ou de dire tiens oui, tel sujet, t'as eu cette idée là hier, maintenant qu'est-ce que t'en penses? Et des fois ça passe à la poubelle, mais peu importe. Alors je sais que dans ton livre, tu as aussi beaucoup de relations avec la famille grand-ducale. Si tu devrais ça m'intéresse personnellement, si tu devrais les décrire en une phrase, qu'est-ce que tu dirais? Ils sont cool. Je pense que en fait, ce serait vraiment la phrase que je donnerais. Pour moi, le couple grand-ducal est synonyme à la fois d'ouverture d'esprit et justement de liberté d'expression. Parce que, en tant qu'artiste, je donne un point de vue qui est un point de vue personnel, qui n'est pas un point de vue officiel, et le point de vue officiel ne m'intéresse pas. Parce qu'en fait, le point de vue officiel, en fait, est insipide. Il n'a pas de... C'est comme un verre d'eau. Pas d'âme. Il n'a pas de goût, Voilà, c'est... Okay. Un point de vue personnel, c'est quelque chose de beaucoup plus intéressant. Et le fait que le couple grand-ducal ait accepté qu'on puisse travailler ensemble sur différents projets, et qu'il puisse en fait vraiment faire confiance et qu'il puisse donner à un artiste sa liberté d'artiste, je trouve ça extraordinaire. À l'heure actuelle, on est dans un monde où tout est légiféré, tout doit rentrer dans des cases, il faut faire ceci comme ceci, et on doit définir quel style d'art c'est, et combien de pigments de couleur il va y avoir sur ça et ça. Et à chaque fois qu'on a eu la chance de travailler ensemble, c'était toujours dans une liberté d'expression. Okay. Et pour moi, ça c'est la plus belle des choses, c'est la liberté d'expression. Surtout pour un artiste. Et ça, c'est quelque chose pour lesquels je leur serai toujours reconnaissant. Voilà. C'est pour ça que je dis qu'ils sont cool. Parce qu'ils ont une ouverture d'esprit et ils m'ont donné une liberté que personne ne m'avait jamais donnée avant. Si moi j'aurais maintenant un jeune créatif qui veut commencer à être indépendant, qui veut faire son choix, qu'est-ce que tu lui dirais? Surtout, en fait, ne faites rien. Ne vous inventez pas une fausse apparence ou n'imaginez pas que vous allez copier quelqu'un parce que ça ne va pas marcher. Vous devez rester vous-même. Et tout à l'heure, on en discutait par rapport au sport. C'est pareil, en fait. On a tous envie d'être le plus grand, le meilleur, on se compare toujours. Et tous les gens en ce moment, surtout depuis un an, qui ont commencé à faire du sport et qui ont imaginé plein de choses, vous voyez au bout d'un an que les résultats ne sont peut-être pas à la hauteur de ce qu'ils avaient espéré, parce qu'ils ont un point de comparaison qui est mauvais. Et je pense que c'est ça qui est le plus important. Dès le moment où on veut se comparer, on va créer une forme de frustration. Et dans l'art, je pense que c'est dramatique, parce que chaque époque a ses grands artistes et a aussi des moments particuliers. Il y a 10 ans, je n'avais pas les mêmes commandes que maintenant. Et donc, quelqu'un qui se comparait à moi il y a 10 ans serait forcément frustré parce qu'il ne pourrait pas faire. Oui, bien sûr. Donc, c'est vraiment l'idée de rester vous-même. En fait, vivez votre propre vie. Et vous ne vous comparez à personne. Aussi, n'écoutez pas les autres. Quand j'ai commencé à peindre de manière professionnelle Luxembourg, il y a plus de 10 ans, plusieurs ministres de l'époque sont venus dans mon ancien appartement, parce que je n'avais pas de grand atelier, j'avais un tout petit appartement en ville, rue Philippe II, et certains sont venus et ont eu des propos qui étaient très violents. Ils m'ont dit « Oh Jacques, mais arrête de nous faire chier avec ton art, est-ce que tu crois vraiment qu'un Luxembourgeois sera assez con pour acheter un tableau de Luxembourg, fais des Marilyn Monroe, peins des vues de New York, ça c'est bon pour le Luxembourgeois de base. » Et j'étais très, très, très énervé et je leur ai dit « Mais dégagez, dehors !» Et je ne veux... Voilà, parce qu'en fait, moi, c'est une partie de ma vie, c'est mon rêve, c'est ce que j'aime. Et je pense que ce que j'aime, personne n'a le droit de le juger. Mais ce que j'aime n'est pas forcément ce que tu aimes. Non. Et on n'a pas le droit de le juger non plus. Et ça, c'est tout l'idée de se dire à quelqu'un qui débuterait dans l'art, de dire
fais ce que tu veux, crois en tes rêves et sois fidèle et honnête à ton amour. C'est le plus important. Et le reste viendra. Le reste, il viendra ou il ne viendra pas, mais au moins l'honnêteté aura payé. Et je pense que ce qu'il y a de plus important, c'est l'honnêteté. Le reste, en fait, c'est du pipeau. Hey, die Leifleit, moin alle Guten. Wir sind heute immer ein Kehr bei diesem Videocast von Marc Schlotz Coaching. Ich habe heute den großen Plaisir, Madi bei mir zu holen. Ihr kennt Madi bestimmt, das Madi.lu. Und hat wohl heute ein bisschen über sein neues Business erzählen. Wie hat er angefangen? Wie ihr wisst, hat er so ein Entrepreneur, hat dort angefangen mit seinem Betrieb ganz lang. Und ich meine, das war zumal in dieser Zeit bestimmt nicht einfach. Moin Madi. Moin Marc. Ich bin auch froh, dass du mich an den Call an den invitiert hast. Ja, normalerweise hat man das ja nie gemacht. Das ist einfach da, wo wir immer als Video drehen. Mehr aktueller Situation eben mit dem Lockdown und mit den Restriktionen haben wir gedacht, dass es da mal gut wäre, so Zoom zu machen. Und dann haben wir das direkt live dabei. Also, wenn ich die Frage gucke, die an meinem Umfeld sind, ich meine, die meisten Leute wissen ja, dass das meiste, was wir als Schönheitsideal gesehen, dass das fake ist, ne? Dass das nicht real ist, dass das retuschiert ist, wie es so ist. Aber das eben, das aber komisch ist, wir sicher, das habe ich wie bei Männern. Wir gucken alle gut in die Zeitungen, man selber oder ich weiß nicht was, und wir wissen, dass die Fotos so dahin gemacht sind, für dass es am besten ausgesehen. Aber wir sichern dem Schönheitsideal aber immer noch. Und ich fand es interessant, dass du das selber auch aus deiner eigenen Perspektive auch hast. Das heißt, du hast da immer die Decision geholt, dass du dem Schönheitsideal nicht mehr lebst, mehr dein Leben genießt. Ja, ich hatte so etwas echt von der gesagt, weil wenn du etwas nur lebst, was du nie kannst erreichen, dann möchte ich dich unzufrieden. Und ich wollte einfach... Du musst aber bewusst sein, dass du das so hast, ne? Voilà, und ich meine, dass die meisten Leute sich nicht genug damit befassen und immer etwas nur sicher, was sie am Anfang gar nicht sehen. Und du scheinst für unzufrieden gehen. Und ich fand, dass eben noch ein Mangtum an den Medien, an der Gesellschaft, du gib mir nicht gelehrt, alles wertzuschätzen oder alles gern zu tun. Das etwas, oder auch Happiness, zufrieden mit mir sein, zufrieden sein. Das ist etwas, was gar nicht thematisiert wird. Und das ist eben, für mich ist das wichtig. Und ich meine, dass das viele Leute wichtig ist, wenn sie sich das eben bewusst gehen. Und ich merke, dass ich viel mehr zufrieden bin mit mir und dadurch auch viel mehr zufrieden mit mir sehen und auch viel mehr froh sind, seitdem ich mich eben gerne habe. Okay. Wie haben die Leute reagiert, wie du dich selbstständig gemacht hast? Das interessiert mich, weil ich weiß, das ist meine persönliche Erfahrung, dass es meistens war, weil ich just hier kurz zu sagen, ich bin auch Polizist gewesen. Du sind nicht Stunden nicht mit dezidiert, dass ich mich da abhalte. Und die meisten Leute haben gesagt, du bist Müll. Ne? Du bist verrückt, wie kannst du nehmen, da tut noch etwas Unsicheres, du gehst da komplett unbekannten Terrain, wie kannst du nicht so geckig sein an das zu machen? Wie war das bei dir? Am Anfang tut kein Messiah geholt, wie ich gesagt habe, ich mache mich selbstständig. Ich habe gesagt, ja, los, wir haben mal Schwarze. Wenn ich den überhaupt meinen Job gekündigt habe, nee, ich hatte das wirklich. Und dann auch die Reaktion, Husten all, das geht ja niemals gut. Wie kannst du deinen sicheren Job kündigen? Voilà, also ich gut. Wenn ich richtig überlege, hatte ich bald keinen, der mich unterstützt hat. Also so gut. Okay. Meine beste Freunde haben auch mich unterstützt, weil ich sie die ganze Zeit genervt habe. Also sie sich gedacht, okay, bon, ich muss die Löwe oder 100 Stufen, weil sonst geht das Quatsch mit uns. Wir sind nicht gewinnt zu drehen, wir sind schon gar nicht gewinnt, alles drehen zu realisieren. Und ja, die Reaktion war genau so wie bei dir, du hast nicht mehr. Ich meine, das, also, ich finde das von der Familie hier, ich meine, die meisten Leute wollen das schützen. Das ist nur nicht, das nicht base will ich, nicht? Das ist einfach nicht mehr, kannst du mal bestätigen, ob du das selber gesehen hast. Ich meine, die Leute wollen Angst führen dem Unbekannten. Ne? Aber im Leben immer, wenn wir einen neuen Sport lernen, wenn wir etwas Neues lernen, wir haben Angst hier drin. Wir sind da nicht gelehrt, neue Sachen zu experimentieren, aus unserer Wohlfühlzone da rauszugehen. Und etwas Neues zu probieren. Das ist nicht richtig an unseren DNA, so hauptsächlich in Lützeburg, das ist nicht so richtig dran, gebe ich Mengen. Genau. Und dann wollen die Leute dich eben schützen, weil sie sich indirekt auch selber wollen schützen, und weil sie nicht mehr gut wollen. Aber wie ist dann du gegangen?
Ja, also ich würde trotzdem an das meine ich etwas was ganz wichtig ist, dass du selber so von etwas motiviert sehen, dass da egal ist, was die anderen Leute denken oder egal ist, dass kein Hand dir sticht, weil ich mich wirklich im Moment total allein gefühlt. Und ich habe auch gemerkt, dass als Gesellschaft nicht bereit ist von Gold für die Leute, die einfach mal die einfach mal so neue streben und ich realisiere meinen Traum. Und da war so eine Zeit, wo ich auch mit Selbstzweifel zu kämpfen hat, wo ich auch mit Angst zu kämpfen hat. Und ich hatte den Moment, wo ich gekündigt tun, hatte ich mega Angst. Schon do Wochen nicht geschlafen, weil ich gedacht habe, du hast es wirklich nicht mehr. Aber was geht das? Und da weißt du auch, dass du dann im Moment gar keine Sicherheit mehr hast. Und du hast dann noch schon nur geschwärmt. Die Sicherheit, ob die mir immer getrennt gehen, von Klang und also immer wichtig für uns, kriegen wir vermittelt, dass es wichtig ist, eine Sicherheit zu haben. Obwohl am Mengen an nicht sicher ist, der Tisch all da. Also das an der heutigen Zeit gesehen. Voilà, ja. Der Tisch das nicht sicher. Und dafür war das für mich, ja, ich muss auch so, ich gebe leben, ich gebe so, das hat kein schwerer Fastgewicht für den Moment, wo ich den Job geschmissen habe. Und du nicht mich selber pushen, du nicht mich selber gucken, mich ja, mental stark zu bleiben, weil ich hatte keine andere Wahl. Ich hatte nicht mehr. Voilà. Ich meine, dass das am großen Ganzen eine Chance kann sein, für jeden Verein, anders das Lehren zu denken. Weil wenn ich meine, es gibt ganz viele Leute schlecht und das ist der Moment für zu gucken, was kann ich an meinem Leben machen, für das es mir besser geht. Und da denke ich auch, dass Louis Switch könnt an auch vielleicht realisieren, dass es eben mit der Positivität, mit dem auf sich aufpassen, nur sich gucken, dass das wichtig ist und das werden du nur auch beibehalten. Was trägst du dann Leid? Ich meine, ja. Wir sehen das ja Leid und Angst. Ne? Die ganz viele Leute leben normal, das ist absolut richtig. Aber es gibt noch ganz viele Leute in Angst. Ne? Die fühlen sich nicht sicher, ansitzen daheim, das alles so, Geschäfte sind so, da geht ja mittlerweile alles ab. Aber trotzdem will die auch nicht unbedingt dahin gehen, wo 100.000 Leute am Supermarkt sind oder was auch immer. Was trägst du dann den Leuten? Wie können sie sich dann da aufhaken? Wie können sie sich dann durchgehen? Konkret, also ich habe auch darüber einen Artikel geschrieben, letzte Woche. Konkret, so pure Sachen, das ist wirklich ganz einfach. Schiedwari kann doch aufwenden, für dass es sich besser fühlt. Erstens mal, neues Abstehen und dankbar sein für alles das, was schön ist an deinem Leben. Also, das heißt, sich wirklich klar bewusst machen, voilà, ich bin dankbar, dass ich einen Hund und zum Beispiel ist so nicht, ne? Die Sachen all Tag Neues wiederholen. Dankbarkeit. Positivsachen, die Kleinigkeiten. Ja, Dankbarkeit hilft immer, dass man es besser fühlen. Dann gut Musik am Auto, egal wo, gut Musik, gut Lautmusik, das pusht uns für positiv zu bleiben. Dann, was wichtig ist, rausgehen. Egal bei was wir wird, eine halbe Stunde raus, triple gehen. An der frische Luft. Wie oben ist nee, ich will, das wäre möglich. An die Büsche, an die Natur, am besten an die Natur, raus, all Tag, eine halbe Stunde triple gehen. Und ich weiß, da kommen darum Exkusen. Ja, die Zeit von ihnen getrennt, das zu kahl, schon nicht die richtige Kleidung, mir das gilt. Also schon die Exkusen, die Gölle bei mir nicht, das sind Ausreden. Das sind Ausreden, aber das steht für ihn nur eine halbe Stunde Zeit für sich selber. Das ist wichtig für fit zu bleiben, das ist wichtig für, weil das können noch bei Punkt, und du hast noch mal einer Therapeutin drüber gespart für eine Woche, das können irgendwann so bei Punkt, wo ihn am Lo ist, wenn er spazieren geht. Und das ist wichtig, auch etwas am Lo bleiben. Sich kein Gedanke machen, was das an einer Woche, was das an 2 Wochen, mehr haut das Haut, Lo geht mal gut, das heißt, am Lo bleiben. Was war es noch? Probiere es gut wie es geht, gesund zu essen, viel Gemüse. Ich presse zum Beispiel immer morgens ein Zitronen aus, und der Magnesium, Vitamin D ist ganz wichtig.
Ich meine, das waren so plus minus die Sachen, die ich rausgeschrieben habe, die wichtig sind. Aber wenn ich das regelmäßig möchte, dann da seid ihr noch das Resultat, dass ich einfach besser viel an positiv bleibt.